Also wir haben auf jeden Fall einiges zum Öffnen. Ja, würde ich sagen, wir sind ja mittlerweile schon 17 Stück. Für das, dass mein zweiter Stream ist überhaupt. Für alle, die das erste Mal dabei sind. Ich streame ja nicht lange. Oder ganz am Anfang bin ich. Wenn was ist, einfach schreiben, melden. Sollte der Ton nicht stimmen oder ähnliches. Und sonst würde ich sagen, fangen wir einfach direkt mal an. Und hoffen mal, ob wir da die eine oder andere tolle Karte ziehen können. Ich zeige euch gerade mal, was es so zu ziehen gibt tatsächlich. Wenn wir jetzt hier schauen, gut, das sind manche auch vom ersten Set. Auf dem zweiten Set gibt es ja auch einige schöne Karten. Ich denke mal, das meistgesuchteste aus dem Set ist tatsächlich das Beast. Wird jetzt hier ab knappe 100 € angeboten. Wer weiß, vielleicht haben wir Glück und ziehen die Karte. Gut, dann würde ich sagen, fangen wir auch an. Die Maus zur Seite. Der schöne Cutter von den Push-Dich-Jungs. Den brauchen wir aber hier kaum. Einmal, zweimal. Ja, das ist ja das deutsche Set. Beim deutschen Set ist kein Schutz. Beim amerikanischen ist das so eine Plastikblende, habe ich gelesen. Aber tatsächlich beim deutschen nicht. So, dann packen wir die ganzen Karten, die ganzen Packs hier mal aus. Legen die mal zur Seite. Und würde sagen, fangen wir mal an mit dem ersten Booster. Was haben wir hier? Basil. Rapunzel. Dr. Felicia. Greifer. Schwebe. Jafar. Balu. Ray. Nicht zu verstecken. Zähne blank wie Neid. Unsere erste Goldkarte. Sisu. Und direkt darunter Arthur als Reverse. Die Reverse-Karten werde ich einfach mal alles sleeven, vorsichtshalber. Es sollte ja auch einige Reverse geben, die doch was wert sind. Und alles andere wird dann getauscht gegen meinen Sammelbereich, sprich Fußballkarten und Pokémon. Tani sammelt ja gerne Lokana, vielleicht kann ich mit ihr was tauschen. Oder sonst auf der nächsten Börse. Ist auch wieder eine Möglichkeit. So, dann gucken wir mal, was wir hier noch ziehen. Das James, die Königin, Glockenschläger, Spin Rider, Donald Duck. Das ist ja cool. Fedora, Cusco. Wie hast du mich genannt? Mulan. Jägersmann. Und Hi Hi als Reverse. Zack. So. Und weiter geht's. Ja, hoffentlich gibt es eine Enchanted. Das ist ja so der Wunsch von allen, die Karte zu. Oh. Ferkel. Rattenzahn. Basil und Flynn Rider als Solo. Falls jemand Karten davon sucht oder weiß, ob die eine oder andere tatsächlich was wert ist, da ich mich mit Lokana gar nicht auskenne, gern kommentieren. Würde ich mich freuen. So. Herzog von Pittsburgh. Happy. Hintergrund läuft AC Mailand gegen Atalanta 1-1. Ich sitze fest. Tiger, Donald Duck, Zauberbesen, Winnie Pooh, Minnie Maus, Hypnose, Winnie Pooh, Rattenzahn und ein Holo-Rattenzahn. Ich habe es heute extra im Raum etwas dunkler gelassen, statt alles so hell. Wenn das Licht
verändert werden soll, sagt er Bescheid. Eule, nun halt doch still. Gute Fee, wie hast du mich genannt? Gaston, Prinz Niven, der Nock, Schneewittchen, Elsa, das Buch der Zaubersprüche, Schneewittchen. Erneut eine tolle Karte. Oh, leider nicht ein Holo. Ein Holo haben wir Basil. Ja, die Legendary-Karten sind schon was Feines, gell? Schneewittchen und Sisu. So. Hachi. Chimini. Bun. Virana. Tiana. Gräfin Tremanino. Erneut Virana. Hatten wir ja schon. Zweimal dieselbe Karte in einem Booster. Jasmin. Tutuk. Raya. Und die letzte Kanone Reverse. Was möchten wir? Das Biest. Das müssen wir ziehen. Das wäre super, wenn wir das ziehen. So. Hallo an alle neuen Zuschauer. Quäler de Will. Schlafmütz. Ah, die ist cool, die Baldisch. Da kenne ich jemand, das ist eine Schlafmütz. Merlin. Ich werde es noch beweisen. Rattenzahn. Das Biest, aber leider nicht das. Mulan. Tarsilo. Mulan. Guvi. Prinz John. Und Rapunzel Reverse. So. Legen wir die hier rein. Das zur Seite. Dann schauen wir mal, was wir hier noch so Schönes ziehen. Gumbo Eintopf. Ist auch ein Name, gell? Die Königin. Tarsilo. Baloo. Improvisieren. Die letzte Kanone. Arthur. Basil. Rapunzel. Madame Mim. Der Fagilia. Und Brummbär als Reverse. Ich habe gehört, die Karten soll es ja gar nicht so häufig geben in den neuen Sets. Also die Enchanted-Karten. Verzauberten Karten. Aber bei den Streams, die ich mir angeguckt habe, war es nicht so, dass wir hier massig davon gezogen haben. Der Nock, Rapunzel, Cusco, Pan, die Zauberin zum Angriff. Ah. Schauen wir mal, was noch passiert heute. Herzog von Pittsburgh, Mulan, die Legende vom Schwert im Stuhl, Raya, Ray, Herkules, Minnie Maus, Schwefel, nichts zu verstecken, die Werkstatt, Grinsekatze und Rapunzel Reverse. Wie erwähnt, gerne mal auf Instagram folgen, aber auch im WhatsApp-Kanal. Dort posten wir immer die aktuellen Ankünfte unserer Karten und Booster. Wer in der Nähe Mainz wohnt, kann auch gerne mal auf die Homepage vorbeischauen, wo unser Shop ist, in Mainz-Lerchenberg. Da verkaufen wir auch alle Produkte, die es so gibt, zu ganz normalen, fairen Preisen. Ob es Lokana ist, Pokémon und vieles mehr. Wir malen die Rosen rot. Dr. Facilita, Minnie Maus, Schwefel, Jafar, Brummbär. Ich sitze fest. Oh, Winnie Pooh sitzt fest. Ich werde es noch beweisen. Merlin, Minnie Maus unter Wasser und Herkules Reverse. So. Schauen wir mal, was hier noch so gibt.
Nicht zu verstecken. Brummbär. Sitze fest. Ich werde es noch beweisen. Rattenzahn. Letzte Kanone. Erneut Rattenzahn. Das hatten wir schon mehrfach, dass die gleichen Karten im selben Booster sind. Basil. Schneewittchen. Donald Duck haben wir. Und das Biest. Das war ja ein Hammer-Booster. Donald Duck und das Beast. Beides Legendary-Karten. Das ist ja mega. So, jetzt liefen wir auch mal die Karten ein. Und schließlich haben sie es auch verdient. Zack, zack. Hi. So, gerade mal kurz auf mein Handy schauen, wo immer das ist. Und weiter geht's. Basil, Schneewittchen, Winnie Pooh, Felicita, die Herzogin, das Biest, Winnie Pooh, Felicita, die Herzogin, erneut die Herzogin, das Biest und der Doktor als Reverse. Wir werden ja wohl eine Uncharted ziehen, oder? Ach, wird schon schief laufen. Ein paar coole Karten haben wir ja schon. So, James, Eudoka, Rocketschläger, Greifer, Flynn Rider, Donald Duck, James, Eudora, Krokettschläger, den haben wir noch nicht gehabt. Flynn Rider, Grubenherzog und die kleine Neu als Reverse. Da ist er. Was ist denn so dein Hauptsammelgebiet? Pokémon, gell? So. Der nächsten Card Madness habe ich auf dem Stand. Ich erwarte, dass du nach Düsseldorf kommst. Ich besorge dir die Karte. Basil. Nun halt doch still. Elsa. Tiger. Hypnose. Prince Haven. Happy. Jiminy Grille. Mulan. Der Xaver. Sherkan. Und der Greifer als Reverse. Ah, okay. Ich war heute auf dem Flohmarkt. Da haben mir auch Leute Karten gebracht zum Graden. Ich arbeite ja mit ETA zusammen, ist mein Geschäftspartner. Also auch wenn du Yu-Gi-Oh! Hast zum Graden, gibt es Freundschaftspreis, dann gerne Bescheid. Weiß jemand, ob... Ja genau, ich hatte Glurak. Ja, super. Das ist wichtig, dass jeder alles bekommen hat. Leider haben sich ein paar nicht gemeldet, denen wir es auch natürlich auch zugeschickt haben. Eigentlich freue ich mich immer, wenn einer zumindest nach Erhalt schreibt, so, ey, alles cool, ist angekommen, danke. Aber gut, jeder wie er möchte. Wir planen ja für nächste Woche einen richtig geilen Stream. Und da gibt es auch wieder einige Giveaways und coole Boxen, die wir öffnen. Auf jeden Fall gespannt sein. Das tun wir dann auf Instagram bekannt geben. Also hier. Cruella. Ferkel. Winnie Pooh. Minnie Maus. Hypnose. Letzte Kanone. Gaston. Gumbo. Schlafmütz. Herz auf Stahl. Arthur. Und Madame Mim. So, das letzte Booster aus dem Display. Aber wir haben ja noch eins. Wir haben ja noch eins.
So, der Nock, Schneewittchen, Elsa, die Gräfin, wir Runner zum Angriff, die Legende des Schwerts, Rhea, die Zauberin, Little John, den haben wir auch das erste Mal, Merlin und läuft die Glocke. Ja, also aus dem ersten Display ist das unsere Ausbeute. Mein Laden ist in Mainz-Lerchenberg. Guck mal hier. Das ist die Homepage, da steht auch die Adresse. Ja, also eigentlich bin ich aus Mannheim. Bin aber nach Mainz gezogen und habe dort mein Geschäft, der Shop Mainz. Und das ist jetzt mein zweiter Stream. Also ich stream nicht beruflich oder sonst was. Ich habe einfach immer nur Lust, Sachen zu öffnen und dachte mir, warum teile ich das nicht mit den Leuten, denen es interessiert. Also ich mache das jetzt nicht und sage, oh, ich muss da irgendwie voll der Streamer werden. Das möchte ich gar nicht, habe ich auch gar nicht die Zeit dazu, um ehrlich zu sein. Sondern mache ab und zu Boxen auf, zeige den Leuten unsere Produkte. Du kannst gerne in unserem WhatsApp-Kanal und da findest du auch unsere Sachen, wenn die kommen. Und wir machen halt sehr viele Giveaways in unseren Streams, verschenken Boxen. Im letzten Stream, das kann unser lieber TimoX bestätigen, da haben wir solch eine 151er Premium Collection Box, eine Ultra Collection Box, Ultra Premium Collection Box, so, verschenkt. Dann am Ende jeder eine Tin-Box. Also es lohnt sich auf jeden Fall zuzuschauen. Wir machen das auch immer spontan zwischen den Streams. Manchmal am Ende, manchmal zwischendrin. Und ja. Und jetzt sind wir in Mainz-Lerchenberg. Virana, Jasmin, Mulan, Cinderella, Sebbe, Abschuss, Rhea, Merlin, Minnie Maus und die Elsa als Reverse. Woher bist du, Strikor 2? Ich muss die Karte sogar... Hi Eta, alles super. Wir ziehen gerade ein paar coole Karten. Und sollten wir was richtig Geiles ziehen, kommen die natürlich zu dir. Ich habe es den Leuten schon gesagt, dass wir mit dir zusammenarbeiten, unsere Karten zu dir schicken. Unser lieber TimoX bringt seine Karten bereits auch schon zu dir. Also der macht alles richtig. Nein, wir haben, ich zeig's dir mal, aus Monnem. Ja, bin ich auch aus Monnem. Also gewesen. Das Käfertal. Donald Duck, Schneewittchen und Sinsu. Aber eine Enchanted noch nicht. Die erste, die kommt zu dir zum Graden. So. Mulan. Vielleicht kommt die jetzt. Packe ich sie gleich ein und schicke sie dir. Basil und halt doch still. Cruella de Vil. Pimple. Herzogin, Rattenzahn. Insa und oh, Alice Holo sogar. Ja, unsere erste Holo. Karte, die heute gezogen wird. Oh, mega! Also, Uncharted müssen wir jetzt ziehen. Jimmy gönnt heute. Oh Gott. Kronk, der Honk, Cobra, Bobo und Rhea. Das sollten wir jetzt aus dem zweiten Display auch keine ziehen, mache ich noch eins auf. Wir haben hier noch ein paar. Aber im Laden sind auch genug. Also vorbeikommen und gönnt euch die Booster. Und bei uns ist auch nichts gebogen, sortiert, gemacht, so wie aus dem Display raus. Werden die ins Regal gelegt, könnt ihr euch ziehen, wie ihr wollt. Und gut ist. Das hatten wir auch. Kam einer in den Laden, wollte Pokémon Booster wiegen. Also was machst du denn da? Ja, ich wollte mal wiegen. Also es geht nicht. Also, so wie es ist, Zufallsprinzip. Und so soll es ja auch korrekt sein. Jeder soll die Chance haben. Tassilo,
Baloo, Improvisieren, Renok, Rapunzel, Zauberbesen, Mäuserüstung hatten wir auch noch nicht. Belle, Nick Wilde, Madame Mim und Ferkel. Atalanta hätte fast das 3-1 gemacht. Sage gibt's. Ja, und das Geile ist, das war sogar ein Kinder. Das war noch Silberne Sturmwinde. Da haben wir ein Fußballturnier, ein Hallenfußballturnier, weil wir eine Jugend unterstützen mit Trikots und so einem Kram. Und da hatten wir einen Stand, auch mit Süßigkeiten, Pokémon-Karten und Zeug. Und der hat damals das Lugia gezogen. Einfach so auf diesem Fußball-Hallenturnier. Ich sag noch zu dem, ey, wenn du das Lugia ziehst, voll teuer. Okay, der war vielleicht 7, 8 und zieht einfach das Lugia. Dann habe ich ihm erstmal eine Hülle gegeben, sah, passt gut auf. Ja, aber der kam am nächsten Tag mit der Mutter, weil er fragen wollte, was die wert ist. Und dann war die so zerknickt, weil er die in seine Bauchtasche rein hat. Und ich hatte ihm halt nur ein Sleeve gegeben, weil ich keine Harthüllen hatte. Ja, das werde ich nicht vergessen. So. Unterschrift hier. Gut, sieht nicht schön aus, aber passt eigentlich, gell? So. Ich lasse mir die da drauf tätowieren. So. Ja, wollte ich dir auch noch zeigen. Die habe ich auch noch gekriegt. Die Herzogin. Ja, der Herzog. Oh, die Herzkönigin. Happy. Zum Angriff. Hi Leute. Und weiter geht's. Nebenbei 2-2 Mailand hat geschossen, hab ich gar nicht mitgekriegt. Crusko, Peter Pan Dolch, Zauberin, Herzog, Mulan, Tiana, Pinocchio, Nana, Flieg ins Glück, Prinz Charming, Schlafmütze. Wir haben hier was. Seid ihr alle am Start? Drückt mal die 1, wer alles am Start ist. Was denkt ihr, was es ist? An der Nummer unten wird man sehen. Mal gespannt. Und dann schauen wir mal. Beleidige nicht meine Intelligenz. Shere Khan. Jawohl. Ich bin ja glücklich, dass wir überhaupt eine gezogen haben. Aber Shere Khan ist doch geil, oder? Gibt schlechtere. Ach, das Holo. Guck mal. So man das halt. So, sehr fokussiert. Als würde die Sonnenstrahlen so in den Dschungel scheinen. Ja, Hammer. Danke. Ja, die ist Hammer. Oh, geil. Nee, ich gucke gerade Atalanta gegen AC Mailand. So, ich hier erstmal sleeven. So. Hammer geil. Da freue ich mich, dass wir die gezogen haben.
Ja, hätte ich nicht gedacht. Also das ist wirklich, weil das Holo so ist, als würden wirklich Sonnenstrahlen so reinflattern. Und jetzt überhaupt ist es schon... Da ist er ja! Ja, das kommt auf den Ether-Stapel jetzt. Ja, komm, legen wir sie dahin. Dann sieht sie jeder. Und weiter geht's. Vielleicht ziehen wir ja noch eine. Du suchst die für deine Sammlung. Ach Gott, mein Freund. Dann spreche mal drüber. Du weißt doch, ich gönne jedem alles. So. Und da wir es nicht machen wie vielleicht so manche andere Händler, weil wenn manchmal ein Uncharted rauskommt, legen sie die Booster zur Seite und mal ein neues Display auf. Ja, wir machen es nicht. Wir machen die jetzt natürlich alle auf und weiter geht's. Gräfin Tremanina, Gaston. Überleg mal, wäre noch eine drin. Das wäre ja krank, oder? Ich glaube, es wäre das erste Mal. Schlafmütze zum Angriff. Badja, Tiana, Merlin, Grausam und Schlimm, Hinab und Schlafmütze Flöte. Danke. Dragon Ball. Wie hast du mich genannt? Gaston, Rabbit, Hachi. Wie teuer ist denn jetzt gerade die One Piece OP5 Boxen? Ich habe von denen nur ein paar Stück. Lohnt es überhaupt, die aufzumachen? Ja, oder? Aufmachen macht mehr Spaß wie aufheben. Ja. Will ich behaupten. Das T-Shirt habe ich von... Ich will nicht lügen, das war... Also es war nichts Weltbewegendes, gell? Zauberbesen, Gaston, Pinocchio, die Herzogin, Schirkan, Handel und Namari. Polo. Sollte man sowas upgraden lassen? Lohnt sich das? Als Grade lohnt sich ja immer, aber ich meine jetzt so an für sich oder wirklich nur so die guten Karten. Ja, krass. Das Schlimme ist ja, dass diese One Piece Displays, ich sag's euch so wie es ist, beim Großhändler nur 70 Euro kosten oder so. Ja, klar, du kannst die jetzt vom Großhändler nehmen und direkt online verkloppen und dann hast du deinen Gewinn gemacht, aber wir stellen die halt in den Laden. Die Leute sollen die Möglichkeit haben, Booster im Laden zu kaufen. Darum geht's. Deswegen machen wir das, deswegen bieten wir alles im Laden an. Und die Leute und auch die Kinder sollen doch die Möglichkeit haben, einen Booster zu kaufen und Spaß zu haben, Leute. So sie ist Mirana, Cruella de Vil, Schlafmütz, ein Sturm zieht auf, der Prinz, Pech, verbindlicher Vertrag, Cinderella und Alice. Hammer. Es wird doch was. Ein paar coole Karten haben wir. Und auf jeden Fall Schirkan. Wir haben auch diese Futera-Boxen. Kennt ihr die? Diese Fußballboxen. 2 Stück bestellt, man durfte nicht mehr. Hab ich auch echt Bock, die zu öffnen, gell? So Basketball, Fußballboxen öffnen wäre auch was. Problem ist, so eine Box kostet gleich 200, 300, 400 Euro. Und die ist in 2 Minuten geöffnet. Das machen wir dann. Ja, müssen wir jede Karte eine Stunde anschauen. Ray, Theatella. Oder wir machen ein XXL Opening. Einfach von den Boxen mal so 10 Stück, 3000 Euro reinballern und Boxen öffnen. Aber das kann ich mal auch mit Ether besprechen. Vielleicht machen wir das zusammen. Weil dann können wir auch mal schauen, wie was wo. Und dann lassen wir die gleich graden. Cinderella, Eddie LaBeouf, rumspringen. Pinocchio, Grande Papi, Namari und Donald. Das Reverse. Beziehungsweise Holo. Ja. Sag immer Reverse, vor lauter Pokémon. So, Winnie Pooh, Minimaus, Hypnose, der Nock, Schneewittchen, Donald Duck, Mäusering, Herumspringen, Hi Hi, Christopher Robin, von Unruh und zum Angriff. So.
Ja, in der Regel sagt man ab, wenn es 100 Jahre alt ist. Aber es ist immer Ansichtssache. Heutzutage empfinden Leute einen Gameboy als Antiquität. Ja, aber du kannst es auch ganz leicht tatsächlich auch nachgoogeln, wie das fachmännisch als Antiquität gehandelt wird. Aber aus Erfahrung her rufen mich Leute an, wir haben lauter Antiquitäten. Und dann komme ich hin, das sind Sachen aus den 70er Jahren. Weil für die ist das halt auch schon klar alt. 50 Jahre alt. Und dann dauert. Schon mal noch ein Display. Machen wir noch eins auf, oder? Ich sag dir. In der Zeit lege ich mal unsere tollen Karten hier hin, die wir gezogen haben. Dass ihr mal seht, was so abging. Shirkan geht zu ETA zum Graden. Das ist unser Grading-Partner. Warum ist denn da Alice dabei? Alice, hast du dich da reingezwängt? Ah ne, ist ja auch einer. Ist eine Holo. Gerade nicht erkannt. So, das ist unsere Ausbeute bisher. Warte mal, irgendwo haben wir hier noch Display. So, machen wir noch eins auf, ne? Und dann gucken wir mal. Sonst geht's euch gut? Was habt ihr heute gemacht? Was macht ihr morgen? Los geht's. Gleich kommt noch ein Kollege vorbei. Gucken wir mal. Dann kann der auch mal Booster öffnen. Vielleicht stecken wir ihn an mit unserer Sammelleidenschaft. So. Zack. Und fangen wir an. Sagt gerne auf Instagram folgen. YouTube wird hochgeladen. WhatsApp-Kanal für neue Produkte. Bei uns im Shop. Hier ist auch der Link zum Shop. In Mainz. Gern vorbeikommen, Booster kaufen. Alles Mögliche. Schaut einfach vorbei. Persilo, Mulan, Arthur. Und natürlich würde ich mich freuen, wenn ihr mir folgt. Auf Twitch und eben auch auf Insta. Basil, Rapunzel, Prinz Niven, die blaue Fee, das Schwert vom Stein, Potscher, Rudeltaktiken, grausam und schlimm, Prinz Niven. So. Elsa, Tiger, Hypnose, Rabbit, Ferkel, Zauberbesen, Nana, die haben wir auch noch gezogen. Flieg ins Glück, Lila Bœuf, Madame, Prinz Charming und Ginny Grille. Die Grille sieht auch ganz cool aus. Ja. Ich antworte auch, ja. Schreiben wir hier. Klar. Vielleicht hat er einen Ton aus. Hört mich nicht. Aber eigentlich sollte mich jeder hören. So. Und weiter geht's. Der Doktor, der Greifer, Schwefel, James, die Königin, Herkules, Tiana, Merlin, der Chef, Cobra Babu, King Louis, den haben wir auch noch gezogen. Und der Prinz. Zack. Mega, und bei dir, Mefu? Alles klar? Nee,
tatsächlich nicht. Ich habe Sorin erklärt, wir haben einen Shop in Mainz und da ich sehr gerne Booster öffne, habe ich mir gedacht, warum nicht die Freude mit allen teilen. Nicht mehr, nicht weniger. Der Brummbär, Zauberbesen, Judy Hobbs, Kartensoldaten, Lee-Shank, Hinab, das Beast, Legendary. Gott, ich habe mich gerade erschrocken und dachte, das ist das andere Beast. Cool, Legendary Beast, nehmen wir mit. So. Glück. So, Dolle. Und weiter geht's. Na, alles klar bei euch. 82 Leute sind Silo, Balu, Improvisieren, der Nock, Rapunzel, das Biest, Madame, Herzogin, Lee-Shank, Knight, Farsals, Legendary und Merlin. Ja, wir hatten ja schon das Glück, eine Uncharted zu ziehen. Shere Khan, wo das Sonnenlicht so in den Dschungel reinkommt. Das ist richtig geile Karte. Und jetzt hoffen wir, dass wir noch eine ziehen, ne? Hallo Poco. So, Merlin, Felicita, die Herzogkönigin, Herzog von Pittsburgh, Happy, Tiana, läutet die Glocke, Armbrust auf Zahn, Nana, Ehrenwerter John, Herkules, Merlin, Holo. Weiter geht's. Was haben wir hier? Die Legende vom Schwert in Stein. Rhea, Zauberin. Tazzatella, wir malen die Rosen rot. Cinderella, der Pesch. Guck mal, Pesch, hoffentlich nicht. Onkel Raupe, der haben wir auch noch nichts gezogen. Das letzte Gefecht. Kleine Neue. Oh, ein Legendary. Donald Duck, geil. Und Virana. Für einen kurzen Moment dachte ich wieder, das ist eine Uncharted. Bester YouTuber. Es kommt auf an welchem Bereich. Also ich feiere extrem, was Sammelkarten betrifft. Tatsächlich ja, Tabak, was Streams betrifft, mit FIFA etc. Tabak und Trimax. Das sind so meine zwei Lieblingsstreamer. Dann Tactics. Ich finde, da gibt es richtig gute Tipps, auch was FIFA technisch betrifft. Sonst gibt es einige gute Streamer tatsächlich. Ja, aber es kommt ja darauf an, welchem Bereich. Also Sammelkarten technisch oder Streams technisch ist Steini. Steini ist ja auch voll der Hammer. B&B Brothers ist wieder als Shop richtig gut. Zero of Time, was Pokémon betrifft. Kommt ja immer drauf an, was du so für Interessen hast, weißt du? Für mich ist der und der Beste und der andere sagt der, weil er halt ganz anderes Bereich macht. Es gibt auch YouTuber, die machen, keine Ahnung, lustige Videos. Die sind ja natürlich geiler wie einer vielleicht nur Packs öffnet. So. Und ich öffne ja die Packs eben nicht, um irgendwie jetzt hier keine Ahnung was zu machen, sondern eher, weil mir es Spaß macht. Ich öffne sowieso Booster. Und warum nicht die Leute dran teilhaben lassen? Das ist so mein Plan am Ende.
und hoffen, dass wir was Geiles ziehen, wie unser Shere Khan eben oder vorhin, dass wir uns da alle freuen und Spaß dran haben. Wir machen ja einige Giveaways und so, also es lohnt sich schon, am Ball zu bleiben. Sturm zieht auf, Sardinenbüchse, Mutter Gothel, der Prinz, oh Rattenzahn, Grand Babi und wieder Grand Babi. Die haben sich gefunden. Einmal Holo, einmal normal. Bis morgen. Ich gesagt, nächste Woche machen wir 2 Streams. Vermutlich One Piece, Pokémon. Ja. Ich freue mich, euch wiederzusehen auf jeden Fall. Folgt mir auf Insta. Da poste ich, wann wir streamen. Und ich freue mich. Danke fürs Zuschauen. Merlin. Baloo. Ray. Nicht zu verstecken. Euroka. Jafar. Verbindlicher Vertrag. Minimaus. Terence. Madame Mim. Die Königin und die Mutter. Ja, die Mutter von Godel. Ach Gott. Ein paar Booster haben wir noch, Freunde. Ziehen wir noch eine Uncharted oder bleibt es bei Shere Khan? Das ist die Frage. Gute Fee. Wie hast du mich genannt? Gaston. Rabbit. Hachi. Cinderella. Herumspringen. Hi Hi. Du Sibyl. Christopher Robin. Maurice Werkstatt. Und Daisy Duck als Holo. Sieht aber auch fein aus, gell? Ich meine ja, die Karten die haben keine Printlines, nix. Die Qualität ist so gut, wenn die bei Pokémon nur halb so gut sind. Dann wäre ich oftmals glücklicher. So. Und weiter geht's. Der Doktor. Minimaus. Seht ihr, was ich sehe? Schwefel. Nicht zu verstecken. Brumbeer. Jafar. Daisy Duck. Abschuss. Gute Fee. Das Buch der Zaubersprüche. Leute. Wir haben es wieder geschafft. Was ist es diesmal? Wir haben es tatsächlich wieder geschafft. Und es ist nicht Shere Khan. Achtung Leute. Wir haben Namari. Aber wir haben noch eine Uncharted. Mega. Geil. Ah, die Holos sind alle so krank. So richtig geile Karte wieder. Aber das kann ich doch sehen lassen. Wir haben 3 Displays aufgemacht. Davon 2-mal eine Uncharted gezogen. Also die Displays gönnen bei der Shop Mainz. Hammer. Oh, Eta. Eta gönnt bestimmt auch 2 Free Grades. Finde ich mir das Schilder. Ja, ja, Hammer. Also ich habe Leute gesehen, die haben 4, 5 Displays geöffnet und nichts gezogen. Also das ist schon krank. Ein kleines Fotochen. Also ist schon geil. Zack, zack. Das muss man ja erstmal machen. Also wir haben jetzt 3 Displays geöffnet. Wir haben richtig geile Legendary-Karten und haben einfach mal 2 Uncharted-Karten. Shere Khan und Namari. Und wir werden es auch noch schaffen, das Biest zu ziehen. Wie gesagt, gerne auf Instagram folgen. Würde ich mich sehr freuen. Da posten wir auch, wann wir wieder online gehen. Nächste Woche 2-mal. Und da hoffe ich, euch alle wiederzusehen. Flynn Rider, Jasmin, Happy, Herkules, Armbrust aus Zahn, Kartensoldaten, Mäuserüstung,
Diesmal. Ah, die ist reingerutscht. Madame Mim als Legendary. Ja, die 2 Karten gehen direkt zu ETA, werden gegradet. Das ist unser Grading-Partner mit dem Code der Shop Mainz. Dankeschön, Mato. Ja, bei ETA ist unser Grading-Partner und dieser wird uns die Karten graden. Und mit dem Code der Shop Mainz kriegt ihr auch noch mal ein paar Prozente, lohnt. Oder wenn ihr in der Nähe aus Mainz seid, Frankfurt kamen viele heute, könnt ihr unsere Karten auch bei uns abgeben und wir schicken die zu PSA. Ich denke, ich mag halt PSA-Karten. Also ich sag dir ehrlich, wenn ich jetzt so ein bisschen vergleiche, so einfach die Gehäuse, so PSA und Beckett. Ich finde halt PSA gefällt mir viel besser. Wenn ich könnte, würde ich alle meine Beckett-Karten umgraden lassen in PSA. Ich mag einfach PSA, aber das ist ja Geschmackssache. Wir waren heute Morgen in Frankfurt Höchst auf dem Flohmarkt, haben dort sehr viel Stuff verkauft für Schnäppchenpreise, Leute. Also auch da auf Insta folgen, wenn wir auf den Markt gehen. Wir haben heute so viel Neuware verkauft, auch Retro-Gaming-Sachen und so, wirklich für Preise, wo ihr sagt, krank. Und dafür stehen wir, Schnäppchen machen, Spaß haben und Leute treffen, auf Börsen etc. Einfach das Hobby-Time. Das letzte Booster. Hoffen wir mal, dass hier noch was Cooles rauskommt. Merlin. Ich werde es noch beweisen. Rattenzahn. Gumbo-Eintopf. Die Königin. Jafar. Donald Duck. Sardinenbüchse. Rapunzel. Die Herzogin. Das Biest als Legendary und hinten dran Rattenzahn. Gut, wir haben zwar nicht das Biest gezogen als Uncharted, aber zum Ende noch als Legendary. Kann man mit leben. Ich zeige euch jetzt nochmal unsere komplette Ausbeute. Zumindest mal an guten Karten. Sollte was dabei sein, wo ihr braucht, gerne Bescheid sagen. Wir haben das Beast Legendary, wir haben Cruella de Vil, die ist reingerutscht, nicht Legendary. Madame Mim Legendary, Donald Duck, Mufasa, erneut das Beast, Gute Fee, Scar, Alice, erneut das Beast, Donald Duck, Namari als Holo Legendary, Belle, Schneewittchen, Alice als Holo Legendary, das Beast und Sisu. So kaum doppelte Legendary Karten, Gott sei Dank. Und natürlich als Highlight hier. Wir haben es einfach geschafft, 2 Uncharted Karten zu ziehen aus nur 3 Boxen. Das spricht einfach für die Ehrlichkeit meines Händlers, der mir die Boxen zuschickt, dass dann nichts gemacht ist. Und zudem auch von uns, weil wir geben die Boxen, wie sie sind, machen die auf, legen die ins Regal. Die Leute können sich Booster kaufen, da ist nichts abgewogen, nichts kontrolliert. Es macht auch keinen Sinn, weil wenn die Leute merken, irgendwann man zieht einfach gar nichts mehr, dann kommt die auch nicht mehr und das ist nicht Sinn und Zweck. Von daher freue ich mich, euch bei mir im Shop gegebenenfalls auch mal zu treffen. Hier ist nochmal die Homepage mit der Adresse. Sonst, wie erwähnt, Instagram folgen, WhatsApp-Kanal folgen, würde ich mich sehr freuen. YouTube natürlich auch.